Wir haben ein wahnsinnig guter Hausfeld, außerdem sind wir in einem geilen Club in Turun, ja, mit Blick auf den Spielboden, das sieht so geil aus, gerade visuell ist das neu, ich meine, das ist hier auch, außerdem, das sind Blödsinn, entschuldigt, und außerdem heiße ich auch mal, ja, wir mal, Stopp! Die haben mir gerade noch gefehlt.